Ich bin zurück. 1912. Bevor sie... Es ist noch Zeit. Elizabeth! Ihr zwei da oben! Wenn sie sich wehrt, setzt die Maschinen ein! Comstock! Was machen Sie mit ihr? Lassen Sie sie! Mr. DeWitt, wie sagt man in solchen Lagen? Leider zu spät. Ich muss da rein. Vielleicht, wenn ich diese Maschinen oben stoppe. Das gefällt mir nicht. Sie ist nicht Ihre Tochter! Dir geb ich! Abschaut! Mehr! Find mir heraus, wie du dein Adern fließt, Junge! Packt ihn euch! Er muss nachladen!
Elizabeth, ich bin gleich da! Ich bin bei dir. Alles okay. Okay, ich krieg das wieder hin. Bereit? Tu's einfach. Ja. Komm, hilf mir. Ich glaube, jemand wollte, dass du das kriegst. Was ist das? Lies es. Dein Traum über New York wird wahr. Und ich bin es, die... Durch sie kommen wir an Songbird vorbei. Wir suchen uns ein Luftschiff und hauen ab Booker. nach Paris, Elizabeth. Du wolltest doch immer Wir nach... gehen nicht. Denn wir werden Comstock finden. Warum? Du hast gesehen, wozu er mich macht. Das lasse ich nicht zu. Und was dann? Willst du ihn töten? Willst du jetzt moralisch werden, Booker? Du vergisst, ich kenne dich. Ich lasse nicht zu, dass du ihn umbringst. Wirklich? Booker? Wie willst du mich davon abhalten? Gar nicht. Weil ich es nämlich für dich erledigen werde. Suchen wir also den Propheten. Comstocks Zeppelin ist draußen. Die Hand of the Prophet nennt er ihn. Woher weißt du das? Ich bin ja schon eine Weile hier. Wie lange? Lang genug. Ich hoffe, Comstock hat gekriegt, was er von mir wollte. Ich will nicht lange was davon haben. Hier ist ein Schloss. Sieht einfach aus. Erledigt. Das ergibt keinen Sinn. Alles hier ist eine Chiffre, die ich verstehe, bis auf dieses Symbol. Das ist ein Käfig. Hat sie etwas darüber gesagt? Nein. Wer, wenn nicht sie, soll es schützen? Prophet. Comstocks Flaggschiff. Wir müssen irgendwie an Bord. Bleib hier. Ich mach das. Wir machen das zusammen oder ich mach's allein. So oder so, ich muss wissen, dass er gestoppt wurde. Oh, David. Ihr Kampf gegen die Prophetie ist wie der Flug eines Steins aus einer Steinstreuner.
Aufregend der Start. Gefunden. Atemberaubend die Flugkurve. Und erschreckend der Absturz, wenn die Schwerkraft sie unvermeidlich nach unten zieht. So. Was ist das? Da! Entdeckung! Anscheinend Blindgänger. Das sind keine Blindgänger, sondern... Los! Sieh dich um, Elizabeth. All das habe ich für dich erbaut. Du bist meine Erbin und mein Blut. Und was hat der Witt je für dich getan? Für ihn bist du, was du immer warst. Ein Mittel zum Zweck. Öffnen! Denn der Tod hat keinen Stachel. Diese Wahrheiten sind offensichtlich. Für das Vaterland! Den da! Los! Na dann. Den Schädel ein! Gib auf! kommst nicht weit. Hier, Booker! Na also. Na dann komm. Dieses Schild wird zur Hands of the Prophet zurückkehren. Ich erwarte entsprechende Befehle.
du es auf, Elizabeth? Okay. Fertig. Wir Geld? Ja. Syntonikum, Sphinx, Wunderformel, unheimliche. Ein Lockpick. Sollten wir mitnehmen. Verschlossen. Schauen. Bitte. Meinst du, es ist möglich, uns zu vergeben für das, was wir getan haben? Vergebung? Weiß nicht, was das bringen soll. Okay. Hast du Angst vor Gott? Nein. Aber vor dir. Da drüben! Comstocks Leute, sie wollen zu uns! Habe nicht! Hier, das wird helfen! Prima.
Noch ein Kampfschiff links. Raketen! Munition! Achtung! Da sind noch mehr! Da ist er! Aus der Nummer kommst du nicht mehr raus! Mehr hab ich nicht! Gerade da! Hier, Munition! Hier, Booker! Danke. Ich schlitz dich auf! Atmen, Booker! Atmen! Alter! Alle Feinde sollen sterben! Vorsicht, da rechts! Bitte sehr! Danke. Nicht aufgeben, Booker! Wir müssen unterhalb landen und uns hochkämpfen. Oder wir fliegen dieses Ding nach Paris. Setz mich ab, wenn du willst. Das ist nicht dein Problem, Booker. Ich lass dich nicht im Stich. Nein, nicht wahr? Sieh mal, Skylines überall auf dem Flaggschiff. Sie sind voll mit diesen Patriot-Kapseln. Von dort aus müssen sie abgesetzt werden.
Ich würde da nicht hingehen, solange diese Kapseln da sind. Comstock ist ganz oben auf dem Schiff. Los, rauf. Öffnen! Geht klar. Sieh dir die Witte an, mein Kind. Er hat etwas an sich, das man nur schwer einschätzen kann. Bald wirst du sehen, wie ich bin und wie er nicht ist. Gut so. Sorry, mehr habe ich nicht. Siehst du, was du davon hast? Feuert weiter! Es gibt kein Entkommen! Ich lade nach! Scheiß ihn raus! Weiter! Schlimm für dich! Angriff! Den. Hol ihn aus der Deckung! Hey, das ist ein sicherer Tod! Keine Munition mehr! Hier! Perfekt getimt. Fahr zur Hölle! Am Suchen! Weg! Los, los, los! Hier geb ich! Hier, das wird helfen. Gut so. Ich töte dich! Vielen Dank. Aufstehen, Booker. Aufstehen. Da ist er! Ich reiß dir den Kopf ab! Kommt nicht vor! Da. Eine Luke zum nächsten Deck. Auf der anderen Seite verriegelt. Verdammt. Es muss noch einen anderen Weg geben. Ich erteile dir eine Lektion! Hier, Booker. Gut. Komm schon, komm schon!
Gut so. Elizabeth. Hier ist etwas Geld. Okay. Seltsam. Was sind Sie lieber? Tödlich oder tot? Comstock ist 3 Decks höher. In der Kabine des Propheten. Ein Tronikum. Wunderformel. Urzeitliche Mysterien. Oh. Hier geht's nicht hoch. Ich glaube, wir kommen doch nur über diese Skylines an Comstock ran. Alter Seemann. So räumen wir sie frei. Ich habe die Saat des Feuers gesehen, die das Sodom unter uns auf das Kommen des Herrn vorbereiten wird. Aber nicht ich werde das Banner den Berg hinauftragen. Diese Aufgabe obliegt dir, Elizabeth. Sie obliegt dir.
die so langsam? Ich weiß nicht. Wir müssen abwarten. Ein Viertel der Kapseln ist weg. Mehr nicht? Ah! Vox Populi! Kommt zurück! Hälfte haben wir. Booker, hier! Vielen Dank. Booker! Booker! 3/4! Das zieht sich ganz schön.